neue Folge Rocket League. Es geht weiter, heute ist Mittwoch, wenn ich es genau gerechnet habe. Ich nehme gerade vorauf, weil ich diese Woche recht viel zum Machen habe. Vor allem zum Planen habe für den Roadtrip, wo ihr als Win von YouTube bekommt. Oh, wir starten da gerade in Köln. Letzte Folge am Montag war schon mit. Oh mein Gott, was, oh mein Gott, nein. Wieso habe ich jetzt gerade so einen Blackout gehabt? Ich habe es gerade gemeint. Oh, und da habe ich den Ball gut durchgesetzt. Vielleicht das erste Korb. Ich gehe lieber sich zurück. Es ist Mittwoch, ich tue vorproduzieren. Letzte Folge ist am Mittwoch gekommen mit dem Ligaspiel. Heute wieder eine Folge mit den Körben und schneefrei. Jetzt haben wir die Chance. Und der Ball geht doch. Nein, das ist doch nicht. Jetzt vielleicht nochmal. Nein, und vielleicht nochmal. Unser Mitspieler heißt Super S Legend und wir spielen gegen Mikey und Tiger. Wieder Ring. Nächste Runde wird im Fall nachher schneefrei gespielt. Nochmal angelüpft und nochmal, vielleicht Super Legend, aber das ist ein bisschen stark gewesen bei ihm. Er versucht da den Ball vorzusetzen. Ich warte da extra. Und alle anderen versuchen dann mit Gewalt und das ist nicht uns. Nein. Vergiss es. Vergiss es, da kannst du direkt heimgehen. Nein. Mein Mitspieler, eigene Mitspieler stört mich auch. Das ist doch nicht euer Ernst, ich bin da umgeschifft. Ja. Ich bin nicht gestört. So. Fertig lustig jetzt, hä? Oh. So, und das ist jetzt vielleicht mal die Kiste. Jawohl! Das ist mal ein Goal. Das ist mal ein Goal. Nein. Das ist aber dafür nicht gute Leistung jetzt von mir gewesen. Gegen suche natürlich gerade das Anschlusstreffer. Das ist ein unmöglich gewesen, aber nein. Und ich habe wahrscheinlich geholfen, so wie ich es richtig gesehen habe. Habe ich sogar mitgeholfen jetzt gerade. Das. Ja, ich habe mitgeholfen, fuck. Das ist doch unglaublich. So, Kontrolle noch schon angeschaut, weil ich keinen Akku mehr hatte. Ah, und das ist der Ecke gut. Was? Als ob er noch dran ist. Ah, und der Gegner, was macht mein Mitspieler? Versucht da ein. Hallo! Alter! Du bist im Fall mit mir, musst mich nicht umschiessen! Was macht der? Schlechtes Ping hat er auch. Ich war sechs Kinder. Ja. Das ist unglaublich. Ich werde die ganze Zeit da rumgepelzt wie nichts. Er hat 100. Und mein Mitspieler erlaubt mir einfach keinen Platz. Der geht überall rein. Jetzt komm, jetzt machst du nichts wenigstens, oder? Jetzt musst du nur noch alle. Das ist ja peinlich. Und ich hätte nicht umgeschossen. Ey, Rage on coming. Ich sehe es jetzt schon. Nein. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Und was macht mich? Der fährt rückwärts. Kommt er einmal? Wenn er kommt, hätte man vielleicht etwas anderes Problem weniger gehabt. Es kann ja nicht. Nein! Das ist es nicht, eure Ernst. Ja, und Alessio macht jetzt mal das Eigengoal. Das wär's doch jetzt. Komm, das wär's doch. Das brauchen wir jetzt. Bitte quit. Wenn er jetzt die Kiste macht, dann. Oh. So passend gefährlich. Oh shit, und das ist jetzt der Bug gewesen. Und er klaut mir! Und dann verschaut er ihn noch! Ich weiß, das ist einer von der schlimmsten Teammates, die ich je gehabt habe. Und hallo, der spielt das sicher zum ersten Mal und denkt, ja, das macht ja hure Fun. Alter, was ist jetzt das? Jetzt schießt er mich nochmal um. Jetzt vielleicht mal etwas Gutes. Oh mein Gott. So. Das darf mir nicht, Bruder. So, hau ab. Wir können wieder umgeballt. Komm, das ist meine! Ciao, leben mal, 3:2. Also komm, jetzt holen wir uns den Sieg noch. Ah, unglaublich. Ah, angetätschelt. Ganz ein bisschen zurück. Oh! Oh, ist es. Komm jetzt, Kollege, mach jetzt! Nein! Ja, jetzt ist fertig. Wir verlieren wahrscheinlich das zweite Spiel. Ja. Ja, komm, er macht noch Kiste, wenn das. Ja, das ist es gewesen. Wir verlieren also 2:4. Und wir verlieren also auch das zweite Spiel. Das ist unglaublich, leider. Hei, hei, hei. Wir bekommen dafür ein Herz und ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. Wir sehen uns in dem Fall beim nächsten Mal. Das wird also Mittwoch. Am Freitag sind am Sonntag kommt dann die letzte Folge von Rocket League wieder für eine Woche Pause. Dazu gibt es dann eben noch das Infovideo. Sind gespannt drauf. Wir sehen uns also beim nächsten Mal bei Rocket League und ciao zusammen. Und nein, die Folge ist noch nicht fertig, es geht weiter mit Schneefrei. Leider habe ich jetzt gerade vor beim Schneiden gemerkt, hey, da fehlt doch etwas. Ich habe es wieder schon beendet, obwohl eine Runde Schneefrei würde jetzt kommen. Ich weiß nicht, was los ist. Ich bin wahrscheinlich völlig verpennt jetzt gestern Abend noch gewesen. Es ist mittlerweile am Montag am Morgen. Oh, Entschuldigung, ich bin selber auch noch müde. Ich muss später noch arbeiten heute, nach der Ferien. Ich gehe dann schon mal ein Infovideo, wie gesagt, kommt dann noch. Das bin ich am Vorbereiten, mit anderem dran, weil wir wahrscheinlich das Sony Handycam aufnehmen. Es geht weiter. Es steht schon 1-0, okay, für uns aber. Ist gut. Ja, aber es kann ja mal passieren. Ich weiß nicht, was ich dabei gedacht habe. Ich weiß nicht, was ich dabei gedacht habe. Scheiße. Oh Gott. Ja, super. Der Noob ist da. Jungs, der Noob ist da. Jetzt aber zuerst doch, jetzt gehe ich gerade über mit. Ja? Okay. Ah, ich bin der Noob. Jawohl, 22 wäre zerstört gewesen. Wahrscheinlich, wenn der Pfosten zurückgekommen wäre. Und was macht ihr die Woche? Schreibt es mal in den Kommentaren, was ihr die Woche so macht. Ich gehe jetzt aber heute noch arbeiten, morgen habe ich frei, dann arbeite ich. Mittwoch, Donnerstag, Freitag habe ich wieder frei. Am Wochenende arbeite ich. Ja, am Wochenende muss man auch arbeiten. Das ist aber nicht nur Samstag, sondern auch Samstag, Sonntag. Moment, schon dann beides, ne? Ja, das ist wieder. Oh Mann. Nein, das mache ich. Ah. So, warte mal für das Zauberei, das heißt, ich habe ihnen bald jongliert. Was nicht der Fall ist. Oh. Jawohl, und ich habe die Vorlage leider nicht bekommen, komisch. Oh, ich habe gerade zwei Rage quittet. Hab die Vorlage nicht bekommen, komisch. Egal, wir führen also 3:1. Eben, am Wochenende gehe ich wieder arbeiten. Ich muss Roadtrip noch planen. Wir haben schon geplant eigentlich, wir gehen mit dem Auto. Aber eben, das kommt dann alles im Info-Video. Da werde ich einfach erzählen, was wir machen. Da könnt ihr auch entscheiden, wie die Vlogs ankommen. Weil ich kann die Vlogs persönlich eben auf zwei Arten. Entweder man kommentiert sie, wie ihr es vom Diener kennt oder vom wer vloggt noch alles. Eben, ich schaue hauptsächlich die Vlogs vom Diener an. Mit der Musik im Hintergrund, teilweise Time-Lapse oder Time Flies, so wie man es halt sagen will. Drinnen. Nein. Okay, Alessio. Hör auf schwatzen, konzentriere dich lieber aufs Spielen. Ja, super. Und da ist der eigene Goal, eigene Spieler macht schon. Eben, das so wird. Oder eben, ich könnte, also so wie es halt ein Spanien-Vlog war, ich will aber viel mehr achten, dass eben das Bildverhältnis ein bisschen besser werden, vor allem auch, dass das Bild nicht so rumwackelt, aber da habe ich jetzt diverse Sachen angeschaut und was ihr auch sicher wissen müsst, ist, dass ich im Moment am Schauen bin, wie ich den Kanal verbessern kann. Ich will mich verbessern, es macht mir richtig Spaß, mit euch da aufzunehmen, auch wenn ihr nicht gerade viel sind. Jawohl, und das ist mal das Goal von uns. Ich bin auch der Meinung, YouTube muss Spaß machen und mir macht es im Moment huere Spaß mit euch, für euch, mit euch, für mich auch, da FIFA Karrieremodus spielen, dann mit euren Tipps noch teilweise und auch Rocket League habe ich früher nicht so oft gern wie heute, aber mittlerweile, es macht huere Freude. Ich weiß nicht, wie ich es euch sagen könnte, aber es macht wirklich richtig Fun. Das ist auch ein Dank an euch, ohne euch wäre ich da gar nicht so am Suchten. Keine Angst, ich bin kein Mensch, der die ganze Zeit vor dem PC hockt. Aber ich bin auch ein Mensch, der die Videos will verbessern. Das heißt, ich will die Qualität verbessern, ich werde zwischen mehr Elgato holen zum Aufrechnen. Im Moment haben wir nur mit der Share Factory aufgeladen, das geht auch, aber zum die Videoqualität verbessern kann man es auch Sachen besser kann man teilweise Videos schaut, was man besser kann machen, aber beispielsweise die Tonqualität, da hat es ja leider viel Bestellung gegeben. Es ist nicht das gekommen, was ich wollte. Habe ich mir zurückschicken. Jetzt bin ich am Schauen, ob ich eins anderes kann kaufen kann, weil sie haben das nicht mehr, was ich eigentlich bestellt habe. Also ich so, ich habe ein Mikrofon bestellt, 110 Stutz. Und es ist recht gut, ein paar YouTuber brauchen es auch. Die kleineren YouTuber von etwa 1, 2000 K. Das hat Fußball jetzt gut gemacht, das war schon dort gewesen. Und dann habe ich es mir auch holen. Und dann habe ich jetzt geheißen, 3 Wochen Bestellung. Ich habe 4 Wochen gewartet, habe ich angerufen und einen Tag später ist es dann gekommen. Ist nachdem ich es angerufen habe, gekommen in die Schweiz, aber egal. Jedenfalls, aber ist dann nicht das gekommen, was ich bestellt habe, sondern etwas anderes. Und zwar, ich hätte können auf meine Fresse haben, weil das ist das Gerät, das 1600 Franken kostet. Das ist so eine, ich kenne so Tonfrequenz, aber braucht man theoretisch noch ein Mikrofon dazu. Und das ist einer der besten Mikrofone, die es gibt. Ich weiß nicht, was sie gemacht haben, das ist eine Fehlpackung, also Fehlbestellung gewesen. Ich habe wahrscheinlich falsch eingepackt oder so. Falsch adressiert, kann auch sein. Jedenfalls, ich habe es ja nicht brauchen können, ohne Mikrofon. Und dann habe ich es halt zurückgeschickt. Ich habe es ihnen gesagt, dass es so ist. Ich habe Geld zurückbekommen und die Leute mir einen Tag später an. Also, ich habe einen Tag vorher gesagt, ja, ich möchte aber mein anderes wieder haben, ich habe ja schon gezahlt. Ich so, ja, und dann haben sie gesagt, ja, das bestellen wir. Und dann, an dem Tag vorher, das war genau vor der Ferien gewesen. Ein Tag vor der Ferien, bevor wir auf Spanien gegangen sind, haben sie mir angerufen und gesagt, das Gerät gibt's nicht mehr. Ist ausverkauft bei ihnen. Und dann dachte ich, okay. Das heisst, das Geld aber schon zurückbekommen. Wenigstens das. Hast du gut gemacht. Ich labere jetzt viel über das Zeug. Das ist aber sicher etwas, was auf meinem YouTube-Kanal wahrscheinlich sich ändern wird. Ich will die Qualität verbessern. Ich will allgemein auch vielleicht etwas mit euch mehr machen, was ich in Planung habe. Zukunftsmäßig wird sicher eben Rocket League nochmal weiterkommen. Es kommt sicher mal FIFA weiter, bis FIFA 17. FIFA 17 wird wahrscheinlich der Journey kommen und Karrieremodus. Je nachdem, wie der Journey ist. Ich glaube nicht, dass, ich denke, noch einmal ist ausgelutscht. Ultimate Team können wir auch machen, dann können wir BO3, Battlefield 1, wenn das rauskommt, in Infinity Warfare können wir auch mal machen. Sobald die Spiele rauskommen, das wäre, also die zwei Projekte, die sicher kommen, wird eben Rocket League und FIFA sein im Moment. Bis FIFA halt 17 kommt dann habe ich schon vorbestellt. Und dann will ich sicher so BO3 mal wieder mal etwas machen. GTA kommt ja Mons Update, bin ich am Überlegen, ob ich dort ein Video dazu machen. Dann Need for Speed. Sicher mal etwas machen um 4.15. Sage ich jetzt nicht was. Ein richtiger Upload-Plan ist im Moment nicht da, nicht in Sicht. Es ist einfach so, dass wir sicher mal immer abwechslungsweise FIFA und Rocket League kommt und dann ist vielleicht noch das zweite Video oder statt Rocket League oder statt FIFA kommt dann noch was. Jo, das ist, oder? Jetzt bin ich mal überlegen, ob ich noch was habe. Info-Video kommt. Ja. Also, dann sehen wir uns in der nächsten Folge. Ich spiele da nicht, ich gehe gerade raus. Falls es euch gefallen hat, lasst ein Like da, gebt bitte Verbesserungsvorschläge, aber aus dem Mikrofon weiss ich, dass es manchmal rauscht, das weiß ich mittlerweile. Das höre ich ja selber auch, wenn ich schneide. Was kann ich verbessern, was würdet ihr gerne sehen? Vielleicht mal, was ich wieder versuche bei dem Info wieder zu nachkommentieren, das müsste, glaub, möglich sein, soweit ich weiß. Aber das schauen wir noch alles an. Wir sehen uns also in der nächsten Folge von Rocket League. Das Video kommt am Mittwoch raus. Das heisst, die nächste Folge gibt es am Freitag, also ich freue mich auf den. Danke nochmal für eure Unterstützung. Bis zum nächsten Mal und ciao.